Der Nachteil, aber auch der Vorteil vom schönen Wetter ist, dass es dir ein schlechtes Gewissen macht. Das Ding ist, ich könnte jetzt einfach mal daheim bleiben und meine Ruhe geniessen und einfach für mich allein sein. Aber wenn ich rausschaue und das ist das schönste Wetter, habe ich ein schlechtes Gewissen. Ich meine, wenn es jetzt würde schneien oder gerade auch würde pissen, dann hätte ich gar kein schlechtes Gewissen, einfach jetzt drinnen zu sein oder etwas schauen am Fernsehen und einfach wusa ruhig zu sein. Aber jetzt, wenn ich so raus schaue und den wunderschönen blauen Himmel sehe und alles, bin ich so, ja, Cyril, eigentlich müsstest du rausgehen, ein bisschen spazieren oder weiss Gott was. Aber gleichzeitig wollte ich das nicht, weil überall sind Leute und manchmal will ich einfach für mich allein sein und meine Ruhe geniessen. Und jetzt hört ihr das. Meine Abwaschmaschine. Ich finde es schön, meiner Abwaschmaschine zuzuhören. Weil ich weiß auch nicht, das hat etwas Beruhigendes, finde ich, wenn so alles sauber ist und aufgeräumt und gut ist und das Einzige, was du hörst, ist deine Abwaschmaschine. Ich weiss auch nicht, ich finde das beruhigend. Und eigentlich wollte ich einfach da hocken. Ich muss nicht mal zwingend etwas schauen. Ich wollte einfach so rausschauen und meine Ruhe geniessen. Aber ich habe ein schlechtes Gewissen, ich kann es gar nicht richtig geniessen. Wegen dem schönen Wetter. Soll ich jetzt rausgehen? Aber ich sehe wieder 100 Leute, ich liebe Leute, aber irgendwie manchmal will ich einfach Ruhe für mich. Weißt du, wie ich meine? Und dann hat ihr das nicht, ist euch das egal.